Ja, habe die Ehre, hier is widder de Loisl. Jetzt erzähl ich eich nochmal was von Weihnachten. Ich mein, is schon e bissl her, aber die Gschichten davon vergehn ja net. Es war heuer echt e cooles Weihnachten. Ich hab keinen besuchen müssen. Die ganze Verwandtschaftsbagage hab ich alle net sehen müssen. Hat bei meiner Familie bin ich net ausgekommen. Aber ansonsten war's echt cool. Der erste Weihnachtsfeiertag war noch gut. Ja, da haben wir Besuch gekriegt von meiner Tochter mit dem Enkelkind. Ja, das Kind ist so 2 und sagt dann halt: „Du Opa, Satan hat die Geschenke gebracht.“ Ich hab gesagt: „Was? Wer? Warum? Wieso? Der Satan?“ „Na, da hast du was nicht verstanden“, hab ich gesagt. „Na“, hat sie gesagt, „der Satan.“ Bis wir dann draufgekommen sind, sie meint den Satan Klaus, also Santa Claus. Hat sie e Weihnachtsgeschicht gehört, net gescheit verstanden. Wir haben uns so weggeschmissen. Später is dann noch meine Tochter dahergekommen, hat gesagt: „Du Papa, den Barbarazweig hätt ich auch net braucht.“ Hab ich gesagt: „Wieso?“ „Na ja, gehst in den Garten, da blühen die so auch.“ Also zurückblickend kann man sagen, ein erfolgreiches Weihnachtsfest. Hat passt. Kann nächstes Jahr wieder so sein. Alles Gute wünscht euch der Hofer.